Was? Wie? Wo? Wer? Pass doch auf, wo du hinschlupfst, klang sie. Entschuldige, Fauli, ich wollte nur... Pass doch auf! Du hast fast meine neue Schlupfbärenpflückmaschine kaputt gemacht. Boah, aber Handy, Fauli hat geschlafen und ich wollte, ähm... Geschlafen? Wer kann schon schlafen, wenn du in der Nähe rumschlupfst? Aber ich, ähm... Hallo, Totti, ich hab ein Geschenk für dich. Für mich, Joki? Ja, eine Überraschung. Hallo, Schlaupi. Papa Schlumpf wäre darüber nicht sehr erfreut, Joki Schlumpf. Ich bin sein Assistent und Papa Schlumpf hat gesagt... Nicht komisch, gar nicht komisch. Das werde ich Papa Schlumpf erzählen. Was machst du denn da, Klammsing? Naja, also ich, äh, weißt du... Naja, macht nichts. Ich habe mit Papa Schlumpf wichtige Geschäfte zu erledigen. Aber hör doch, Schlaupi, ich wollte doch nicht... Ich meine, ich hatte doch nicht... Ähm... Geh mir aus dem Weg, du buntes Geplatter. Ich hasse tollpatschige Schlümpfe. Aber, mal ganz ehrlich, Muffi, ich, ich, ich wollte... Ach, vergiss es. Kein Schlumpf mag nicht mehr. Ich bin ja so unglücklich. Keiner versteht mich. Ein halbes Schlumpf gebranntes hier hineinzuziehen. Drei Schlumpf-Sasa-Parille-Blätter. So, das dürfte wohl reichen, um das Experiment zum Schlumpfen zu bringen. Wow! Es klappt! Endlich ist es mir gelungen, ein spontanes Keimen zu schlumpfen. Ich habe Flower-Power. Junge, ich wette, wenn ich auch so ein Zauberer wäre, würde ich von allen Schlümpfen geliebt werden. Ja, das ist es. Ich werde sein wie Papa Schlumpf. Ja, mal sehen. Papa Schlumpf hat gebranntes Jänner dazu benutzt und Schlumpfsäure. Jetzt werde ich alles erhitzen und dann... So was? Irgendwas ist wohl falsch gelaufen. Ja, natürlich. Papa Schlumpf macht diesen Zauberkram schon seit Jahren. Vielleicht brauche ich noch ein klein bisschen Erfahrung. Uh, Papa Schlumpf! Wo bist du? Ah, da bist du ja, Papa Schlumpf. Ah, was ist denn, Klamsi? Ich möchte gern dein Zauberlehrling sein, Papa Schlumpf. Ich bin der geborene Zauberer. Ich schlumpf... Tut mir leid, Klamsi. Schlaubi ist mein Assistent und er ist mehr als genug. Ach, na gut, Papa Schlumpf. Aber ich möchte jetzt sofort was Tolles zaubern. Ach ja, Papa Schlumpf ist noch im Wald. Da kann ich auch ruhig noch einen Blick in sein Zauberbuch werfen. So ein Mist. Ich suche mir einen anderen Eingang. Papa Schlumpf ist weg, also dann nichts wie hinein. Wo ist das Buch mit den Zaubersprüchen? Was schlumpfst du hier drin? Ich wollte wohl gerade dein Labor sauber machen, Papa Schlumpf. Das ist eine wirklich ausgezeichnete Idee, Klamsi. Ah, hör doch auf, hör doch auf! Ich hasse Zucker! Komm, Azrael, wir wollen ein wenig Wasser aus dem Brunnen holen. Der Schlamm müsste jetzt von einer wundervollen Dicke sein. Dieses Buch scheint mir ein klein bisschen schwer. Na komm schon, Azrael! Au weh, Kankamell! Warte, Azrael! Ich rieche Glückseligkeit, kleine Glückseligkeit in blau. Ich wittere Schlümpfe. Ich würde sagen, eine Seite ist besser als gar keine. Wie kommt denn mein Buch der Zaubermittel dahin? Ich wusste doch, dass ich einen widerlichen, ekelhaften, abscheulichen kleinen Schlumpf gerochen habe. Azrael, ja, hat eine Seite rausgerissen. Aber wenn Sie das Zaubermittel probiert, werden Sie eine große Überraschung erleben. Na mal sehen. Ein Schäufelchen Stecknadeln, dazu ungelöschten Kalk und ein sechs Wochen altes Einen. Alles gut vermanschen und über kleiner Flamme köcheln. Hä? Wieso passiert denn immer noch nichts, frag ich mich. Hä? Oh. Ein Monster, schlumpft um euer Leben. Lasst uns von hier abrufen. Hilfe! Papa Schlumpf! Hansi, was ist passiert? Ich habe ein Gift aus dem Buch der Zaubermittel gebraut und das ist dabei rausgekommen. Was für ein Buch mit Zaubermitteln? Was für ein Lüge an Gargamel. Gargamel? Ich habe doch gesagt, du sollst niemals dahin gehen. Na schön, ich will sehen, was ich tun kann. Hast du nicht vielleicht noch ein anderes Mittel, das mich wieder zum richtigen Schlumpf macht, Papa Schlumpf? Vielleicht dies. Wir müssen irgendwas anderes schlumpfen. Es hat keinen Zweck, Klamsi. Nichts meiner Mittel hat etwas bewirkt. Äh, soll das etwa heißen? Ich muss immer so bleiben bis ans Ende meiner Tage? Nein, nein, nein. Ich werde ein Gegenmittel finden. Geh nur nach Hause. Ich ruf dich dann. Oh, darf ich mitspielen? Igitt, ich hasse Monster. Das ist ja ein Klapp. Geht doch Deutsch. Kein Schlumpf auf dieser Welt will noch mit mir spielen. Ich kann nicht warten, bis Papa Schlumpf mich zurückverwandelt. Ich muss es selbst in die Hand nehmen. Ich muss Klamsi leider sagen, dass ich noch immer kein Gegenmittel gefunden habe. Lieber Papa Schlumpf, mich hat noch nie jemand lieb gehabt. Und jetzt, wo ich grün und schuppig bin, ist es sogar noch schlimmer. Ich bin zu Garamell gegangen, um das Gegenmittel zu finden. Liebe dein Klamsi, schnell, schnell! Also, da haben wir ja endlich den bösen, bösen Zauberbuchdieb. Und was machen wir jetzt mit ihm? Aus, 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 Asriel! Dieser Schlumpf ist nicht für dich. Der ist für mich. Lass dich schlumpfen, Ruhe, Garamell, oder es wird nur noch leicht zu. Ha, diese Schlümpfe. Diesmal kriege ich die ganze lause Bande auf einmal. Ein klein bisschen Gummi-Stärke, etwas Leine und dann noch den Gips. Super, Schluffi! Ah, ich krieg euch noch, ich krieg euch alle! Oh, oh, oh! Voll, Schlumpfer! Ihr gemeinen Schlümpfe, ihr könnt nicht, ich meine, ich kann nicht, ich kann mich nicht mehr bewegen! Ist das geschluckt? Das Überraschungspaket ist Garamell! Ich hasse Garamell! Oh, vielen Dank! Ich muss das Zaubermittel finden, das ihr wieder zum Schlumpf macht. Ah, da ist es. Hm, alle Zutaten sind hier, bis auf die Haare von einem Katzenschwanz. Schlümpfe, ich brauche Freiwillige, die mir drei Haare von der Schwanzspitze einer Katze hier schlumpfen. Asrails Haare. Sagt der Freiwillige? Oh, er meinte etwa uns? Also, ich, äh... Wartet, es ist meine Schuld, dass es so gekommen ist, also gehe ich. Wartet, Klamsi, wir werden alle mit Hand anschlumpfen, Stimmschlümpfe. Oh, das ist aber nett von euch. Sicher, dafür hat man Freude. Seid ja vorsichtig, alle anderen helfen mir bei den Vorbereitungen. Asra-El muss ich hier irgendwo versteckt haben. Da gibt es nur eine Möglichkeit, das herauszufinden. Huhu, Asra-El! Hier, Mietzilein! Oh, nee! Und jetzt hol dir die Katzenhage. Papa Schlumpf, die Katzenhage. Oh, wirklich gut gemacht, Klamsi. Oh, beeil dich, lieber Papa Schlumpf. Gagamee fängt an sich zu lockern. Ich muss diesen Kleister zerbrechen. Fertig. Das muss schlumpfen. Ich lehne es ab, so fest, du Städten. Wo können sie nur stecken, dieser ungezogenen blauen Zwerge? Ach, jetzt habe ich euch. Hossa! Asra-El? Das ist nicht fair. Ich bin groß und stark und die sind klein und schwach. Und ich, ich gewinne niemals, niemals. Mittagspause! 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 Ich habe Aroma! Reift ihr nur kräftig zu. Willst du nicht mitessen, Papa Schlumpf? Nein, Schlumpfhine. Ich brauche ein paar Zauberwurzeln, die nur auf der anderen Seite des Gebirges wachsen. Aber ich werde in ein paar Augenblicken zurück sein. Inzwischen seid ihr hoffentlich mit der Reparatur des Dammes fertig. Du kannst dich auf uns verlassen, Papa Schlumpf. Auf Wiedersehen! Mach auf Wiedersehen! Oh, Papa Schlumpf, ich vermisse dich so. Ne, Paul, Papa Schlumpf. Ich hasse Abschiede. Ja, Papa Schlumpf gehört. Wir haben eine Menge zu tun. Also gehen wir an die Arbeit. Los, los, los! Halt deinen Schlumpf, Schlaubi. Wir haben noch nichts gegessen. Ja, ich habe auch noch nichts gegessen. Oh ja, ich könnte direkt... Ich sagte, geht an die Arbeit. Und während Papa Schlumpf weg ist, wollte er, dass ich hier der Boss bin. Also bin ich jetzt euer Boss. Jetzt passt mal auf, Schlaubi. Was hast du gesagt, wenn du bist? Ähm, euer... euer... euer Boss. Unser Boss. Schlaubi? Also, das ist echt komisch. Oh, Junge, Junge, das hätte ich ja sagen können. Von denen lasse ich mich nicht ausschlumpfen. Ich werde es Ihnen zeigen. Schließlich bin ich ein bedeutender Schlumpf. Harmony, du bist der Schlumpf mit großem musikalischem Talent, stimmt's? Ja, wenn ich erst mal in mein Horn stoße, dann... Ich meine, ein musikalischer Meister von deinem Format, der verdient wirklich eine bessere Stellung. Im Ernst? Ja. Und hiermit ernenne ich dich zu König Schlumpfs erstem Sprecher. Und Ausrufer. Genau wie... Aber wer ist denn König Schlumpf? Na, ich natürlich. Und hier ist deine erste Bekanntmachung. Aber... Aber ich bin doch Ernest. Herhören! Herhören! Amtliche Verordnung Nummer 1. Alle Schlümpfe haben König Schlumpf zu respektieren und ihm zu gehorchen. Andernfalls... König Schlumpf? Der macht wohl Witze. Nein. Für Scherzchen bin ich hier verantwortlich. Klar? So. Langsam habe ich genug von diesem Quatsch. Keine Sorge. Ich werde das für dich erledigen. Schlau wie König Schlumpf? Ha! Der Sache werde ich auf den Grund gehen. Aber wie? Schlau wie du Schlumpfst! Äh? Wenn du denkst, weil Papa Schlumpf nicht hier ist, kannst du machen, was du willst. Bist du schiefgefickert? Äh, Hefti? Da hast du absolut recht. Aber... Aber vollkommen. Ich kann das gar nicht allein schaffen. Äh... Ich brauche jemanden wie dich. Nee. Jemand, der dynamisch und stark ist. Mit deinem Mut und deiner Anständigkeit. Na ja. Für eine absolute Spitzenstellung. Spitze, sagst du? Hefti Schlumpf. Ich ernenne dich zum königlichen General, Oberstkapitän der Garde. Du, du, du und du! Reinkommen! Eins, zwei, drei, vier. Eins, zwei, drei, vier. Kompanie, halt! Der übrige Haufen nimmt das Werkzeug und folgt uns. Wir haben ein Palast zu bauen für seine Majestät, für unseren König Schlumpf. Ein Palast? Ja, nur mal eben so'n Palast. Ihr seid doch noch gar nicht fertig am Damm. Soll er sich doch selber ein Palast schlumpfen? Ja, ja. Das wird wohl. Eins, zwei, eins, zwei, eins, zwei, drei, vier, eins, zwei, drei, vier. Mal ein bisschen schlupfiger, ihr lahmen Händen. Eins, zwei, drei, vier, eins, zwei, drei, vier, eins, zwei, vier. Ah, das klingt auch schon gut. Sehr gut klingt das. Eins, zwei, drei, vier, eins, zwei, drei, vier. Haaah! Herbei zu mir! Unser neuer König in seinem ebenso neuen Palast! König Schlumpf! Sehen kann ich zwar, allein mir fehlt der Glaube Meine schlumpfigen Untertanen, eure Arbeit hat diesen herrlichen Palast geschaffen Ich möchte euch danken, tja, auch wenn ihr nur eure Pflicht getan habt Lang lebe, König Schlumpf Hey, Hefti, ich habe eine Überraschung für dich Es scheint wirklich etwas für einen Generaloberstkapitän zu sein Ich garantiere dir, das wird ein Riesensuperknaller für dich Ein witziger Schlumpf Joki, du bist verhaftet, mach bloß keine Bewegung Verhaftet, Joki? Und dann euer Schlumpfität, öffnete ich die Schachtel Und bumm, stimmt's? Ja Das ist doch einer von Jokies ältesten Scherzen, wo ist denn dein Sinn für Humor, Hefti? Erledigt, Freispruch Danke, König Schlumpf, hier ist ein kleines Geschenk für dich Oh, wie reizend, ich kann's gar nicht erwarten Ruhe, werft ihn ins Gefängnis Gefängnis? Hey, warte mal Gefängnis, Joki? Joki? Das ist ein Scherz, wie? Das ist lustig, hä? Aber keiner lacht Freiheit für Joki! Freiheit für Joki! Geht sofort nach Hause, oder sonst? Sowas unerregelt Schlumpfine, was sollen wir denn jetzt bloß machen? Ich weiß auch nicht, Klammsi, aber wir müssen uns ganz schnell was einfallen lassen Wow Wow Hallo, Freunde. Schnell, Jogi. Rutsch daran runter. Ja, aber ich hänge fest. Ich versuch's. Gebt Alarm. Der Gefangene ist entflogen. Wie? Was? Was ist los? Rebellen, euer Schlumpfität flüchten in die Wälder. Rebellen, ja? Steh da gefälligst nicht rum. Mobilisiere die Truppen. Jawohl, Scheide. Ich werde diesem unverschämten Treiben ein Ende bereiten. Schließlich, ha ha, schließlich bin ich der König. Und was machen wir nun? Ja, nun ist guter Schlumpf teuer. Ich schlage vor, wir stimmen ab. Ich finde, wir schlafen ein bisschen. Erst müssen wir mal was essen. Was sagst du, Klamzi? Ich sag, verdammt! Verdammt? Ja, seht mal, was König Schlumpf und seine Soldaten da anstellen. Greifen Sie uns an! Schlimmer als das. Sie bauen eine Mahormsdorf und sperren damit alle Schlimpfe ein. Und uns schließen Sie aus. Meine Güte. Das bedeutet Krieg. Und ich hasse Krieg. Das tun wir ja auch, Muffi. Aber in diesem Fall haben wir keine andere Wahl. Oh! Hier kommen Sie! Vergiss nicht, wir... Ich meine, du... Du wirst bis zum letzten Schlumpf kämpfen. Superfee! Truppe! Feuer! Frei! Frische Schlumpfbären. Oh Mann, oh Mann, oh Mann, oh Mann, oh Mann! Kommt hier rüber, Ihr Spaßbögel. Ich hasse Schlumpfbären. Außer wenn sie frisch sind. Nein! Schluss mit der Schlitterei! Weiter schlumpfen! Hurra! Hey, das ist unfair. Die benutzen Leitern. Hurra! He he he, was wird sie bremsen? Nein, ich klebe fest. Mir geht's genauso. Ich hänge auch sehr an der Leiter. Ich hasse Leim. Nein, nein, nein! Ja, ja, ja! Wow! Wow! Ja, ja, ja. Wer hochsteigt, fällt tief. Hahaha! Verschließt die Küche. Stoppt die Rebellen. Garde, los! Halt, halt! Aufhören! Papa Schlumpf? Papa? Papa Schlumpf? Ihr solltet euch wirklich schämen. Ihr habt euch benommen, wie das sonst nur die Menschen tun. Jetzt ist das ganze Dorf zerstört. Und was ist mit dem Dings, äh, mit dem Damm? Ach, der Damm! Bringt alles Holz, das ihr finden könnt. Es geht um Tod und Leben. Hützt den Damm ab. Ich werde den Flutter öffnen. Ah! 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 Palast! Oh, völlig ruiniert. Ganz kaputt. Du kannst von Glück sagen, dass nicht alles kaputt ist, Schlaubi. Was du hier angerichtet hast, ist das Schlimmste, was uns passieren konnte. Tut mir echt leid, Papa Schlumpf. Ich weiß nicht, wie ich's wieder gut machen soll. Jetzt weiß ich, dass es gar nicht so einfach ist, Befehle zu erteilen. Und ich verspreche, ich räume den ganzen Mist sofort auf. Warte, Schlaubi, wir werden dir alle helfen. Ja, wir sind ja auch dran schuld. Ja. Na ja, dann wollen wir mal. Aber Papa, was ist mit diesem Plunder, hä? Ach, weißt du, Beauty, dafür wird uns schon noch was einfallen. Mofi, wo bist du? Mofi! Ich hoffe, wir finden ihn bald. Ich bin so... Ich kann das nicht verschlumpfen. Er war doch gerade noch hier. Was ist mit ihm passiert? Vielleicht hat ihn Gargamel erwischt. Gargamel? Ich kann Gargamel nirgends sehen. Ich kann ihn auch nicht riechen. Und ich seh Mofi weiter und breit nicht. Gehen wir wieder zurück nach Schlumpfhausen. Nicht bevor wir sicher sind, dass Mofi nicht hier ist. Hey, was für ein scheußlicher Geruch. Ja, es riecht wie... Gargamel! Ganz recht. Ich glaube, das sind meine kleinen Schlumpfspione. Aus euch mache ich einen herrlichen Kuchen. Wo ist unser Schlumpf Mofi, Gargamel? Wer? Du meinst also, er ist nicht hier? Nein, er ist nicht hier. Sonst hätte ich mir längst eine Suppe von ihm gekocht. Aha. Komm her, komm her. Ich sag dir was ganz Tolles. Was Tolles? Au! Das war ein schwerer Fehler von dir, mein Freund. Damit hast du dir aber ganz schön geschadet. Au! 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 Schlumpf nicht zurück, Hefte. Die haben sowieso genug Ärger. Wir hocken hier und Mofi liegt vielleicht in Schlumpfhausen und schläft gemütlich. Als ich auch viel lieber täte, wenn ich's könnte. Assreihe, du Katzenvieh! Das wird gleich explodieren! Was ist passiert? Ist doch egal. Ziehen wir bloß los! Du blödes Mistvieh! Nimm dich in Acht! Verdirb mir nicht den ganzen Tag! Oh, jetzt sind sie weg! Du hast sehr gut auf den Becher aufgepasst, Asail! Ja, alles ist gelaufen wie geplant. Die Explosion, ihre Flucht. Ah! Ja! Und nun zu Teil 2. Die Tage der Schlümpfe sind gezählt. Ah! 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 Wer hat dir wehgetan, Mofi? Irgendwer! Und ich hasse irgendwer! Hm? Ich hasse... Mofi, es ist meine schlumpfigste Überzeugung, dass du krank bleibst, wenn du nicht fröhlich wirst. Ich hasse fröhlich sein. Papa Schlumpf, Gagamehl hatte uns gefangen. Und nur um Schlumpfesbreite sind wir entkommen. Ihr wisst, dass ich euch verboten habe, zu Gagamehl zu gehen. Naja, aber wir dachten, er hätte Mofi erwischt. Ich hasse erwischt werden. Papa Schlumpf, Gagamehl führt was im Schilde. Natürlich führt Gagamehl was im Schilde. Der führt immer was im Schilde. Aber ich habe das schlumpfige Gefühl, diesmal ist es das Schild. In Ordnung. Wir sind bereit für das Schild, was immer es auch ist. Ein Schalumpf zu sein. Du singst aber wundervoll, Harmonie. Ja. Wird ihr da nicht warm ums Herz, Schlumpfhine? Ja, also. Da gibt es manches, das einen warm macht. Sieh doch mal. Boah, ein Buch. Mehr als das, Harmonie. Ein Zauberbuch. Am besten wir schlumpfen es gleich zu Papa Schlumpf. Ich begreife nicht, was mit diesen Blumen passiert ist. Vielleicht ist mein Zauberdumm falsch gemischt. Papa Schlumpf! Papa Schlumpf! Wir haben im Wald dieses Zauberbuch gefunden, Papa Schlumpf. Ein Zauberbuch? Dieses Buch mit Zauberformeln gehört dem Zauberschlumpf, dem schlumpfigsten Magier im ganzen Schlumpfenreich. Oh, Zauberschlumpf! Aber Papa Schlumpf, du sagst doch immer, es gibt keine anderen Schlümpfe außer uns. Naja, ich dachte, es gäbe wirklich keine Schlaubi. Von einem Zauberschlumpf habe ich nie was gehört. Also, der kann niemals so schlau sein wie du, Papa Schlumpf. Hm, lass mal sehen, ob sein Zauber so gut ist, wie er sagt. Tulu Futam. Oh! Bedeutet das, er wäre besser als du, Papa Schlumpf? Naja, ich... Wenn es außer uns noch einen Schlumpf gibt, dann holen wir ihn doch hier nach Schlumpfhausen. Meinst du nicht, Papa Schlumpf? Naja, ich denke, das wäre gut. Hier steht, wo er lebt. Er lebt auf dem Berg über den Nebeln. Es ist eine sehr lange Reise. Ich hasse lange Reisen. Hm, vergiss nicht, was ich übers Fröhlichsein gesagt habe, Muffi. Ich meine, ich hab lange Reisen nicht besonders gern. Ich meine, ich... Ich liebe lange Reisen. Ich fühl mich kein bisschen besser. Kommt, wir müssen uns fertig machen. Ist es noch weit, Papa Schlumpf? Nicht mehr sehr weit. Oh, ich bin so müde. Ist es noch weit, Papa Schlumpf? Nicht mehr sehr weit. Na, wie weit denn noch, Papa Schlumpf? Nicht mehr sehr weit. Ist es denn noch weit, Papa Schlumpf? Ja, noch sehr weit. Vorsichtig, immer ein Schlumpf nach dem anderen. Seid jetzt wachsam. Ich spüre Gefahr. Ich hasse Gefahr. Möglicherweise niemand zu Hause? Keinen Schritt weiter. Wartet hier. Ich gehe lieber erst mal alleine. Ich bin der Zauberschlumpf. Der mächtigste von allen. Und wer bist du? Ich bin Papa Schlumpf. Papa Schlumpf? Mein lieber Freund. Es hat so lange gedauert, bis ich einen von meiner Art zu sehen bekam. Willkommen. Was führt dich zu mir? Tja, also Zauberschlumpf. Ich hatte keine Ahnung von deiner Existenz. Ach ja, das ist eine lange Geschichte. Wie ich sehe, hast du da mein Zauberformelbuch. Junge, Junge. Ja? Was? Wer ist denn das? Noch andere Schlumpf? Oh, bitte, bitte, Kinderchen. Kommt näher. Ich kann euch nicht sehen. Ich hasse näher kommen. Ja, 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 näher, näher, näher. So ist's recht. Nein, geh zurück, zurück. Gargamel. Wie recht du hast Papa Schlumpf. Ich hasse Gargamel. Oh, was wird der mit Papas Schlumpf machen? Der heilt ihn im Auge, Assayel. Und nun, ihr widerlichen kleinen Schlümpfe, werdet ihr mich nach Schlumpfhausen bringen. Oh ja, los, komm, ich zeig's dir. Niemals werden wir dich in unser Dorf bringen, du gemeiner, fieser Gargamel. Genau. Wir werden dir gar nichts zeigen. Nein, nein. Richtig, wir schlumpfen uns nicht von der Stelle. Naja, in der Aufregung sagt man schon mal was. Ihr Schlümpfe, hört mich an. Bringt Gargamel bloß nicht in unser Dorf. Dann werde ich euch zeigen, was passiert, wenn ihr es nicht tut. Kasama. Oh nein. Seht ihr meine widerwärtigen kleinen Schlümpfe? Wenn ich meine Zauber vollende, ist euer geliebter Papa Schlumpf geröstet. Oh je, was sollen wir denn tun? Ihr könnt doch Papa Schlumpf nicht umbringen lassen. Also gut, Gargamel, tu Papa Schlumpf nicht weh. Wir bringen dich in unser Dorf. Nein, soll er doch mit mir machen, was er will. Kasama. Nein, Papa Schlumpf, wir werden tun, was er verlangt. Dachte ich mir doch, dass ihr vernünftig werdet. Ist das noch weit? Ja, sehr weit. Oh zum Teufel, ist das noch sehr weit? Ja, noch sehr weit. Weiter stumpfen. Halt! Wer bist du? Ich bin der Zauberschlumpf. Der mächtigste Schlumpf im ganzen Reich der Schlümpfe. Ja, äh, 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 aber das gibt's doch gar nicht. Den hab ich doch aufgehängt. Tja, ich bin es aber. Und zur Probe mit diesem Zauber lass ich die Erde erbeben. Kasama! Äh, nein, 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 ach, das ist doch nur ein billiger Taschenspielertricker. Jeder Zauberlehrling könnte das. Ah, ein Ungläubiger. Dann werde ich eben den Boden verwandeln und du wirst im Treibsand stehen. Kasama! Ah, nein, nein, halt, halt, hör auf, hör auf. Ich finde, du übertreibst jetzt. Ich kann's nicht fassen. Seine Zauberkraft ist gar nicht stärker als die von Papa Schlumpf. Na, glaubst du mir jetzt? Nein, du bist nur ein Schwindler, ein Betrüger. Warte nur, bis ich dich in die Finger kriege. Sehr, sehr gut. Was ist dein Befehl, Meister? Oh! Vertreibt diesen Teufelszauberer aus dem Wald. Nein, nein, haltet sie zurück, bitte. Oh, danke, Zauberschlumpf. Du hast unser Dorf gerettet. Seine Zauberkraft ist noch größer als die von Papa Schlumpf. Wo ist Papa Schlumpf? Wir gehen sofort zurück zu dem Berg. Immer mit der Ruhe, Hefti. Mir geht's gut. Ich hab die ganze Zeit gewusst, dass du es bist, Papa Schlumpf. Ich wollt ja nur mal sehen, ob die anderen auch... Woher schlumpfst du den ganzen Zauber, Papa Schlumpf? Oh, ich hab es nicht allein gemacht. Traumi, Handy, Dottie, Joki, Pucki, Harmonie. Aber, aber, wie hast du das Erdbeben gemacht, Papa Schlumpf? Sehr einfach, Klammsi. Alles bereit, Schlümpfe? Drauf! Niemand ist besser als du, Papa Schlumpf. Du bist der Größte, wie ich immer sage. Au! Ich werd schon auch lernen. Aber, Schlumpf, ich fühl mich gar nicht gut. Hm, deine Farbe ist ein kränkliches Blau. Wo tut's denn weh? Ah, überall. Hm, ich glaube, ich kenne dein Problem, Muffi. Ich habe mich geirrt. Du hast zu sehr versucht, glücklicher zu sein. Und das hat dich krank gemacht. Du meinst, ich kann wieder sein wie vorher? Ich hasse solche Therapien, Muffi, aber es muss sein. Ah! Dankeschön, Papa Schlumpf. Ich hasse glücklich sein. Hilfe! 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 Schnell, Schlaumi, er kommt immer näher. Keine Sorge, Klammsi. Er wird sich nicht über diesen Steg trauen. Katzen hassen es, nass zu werden, weißt du? Mann, das war aber knapp was, Schlaubi. Und Schlumpf ist breit. Aber ich wusste jeden Augenblick, was los war. Äh, guck mal, Schlaubi, was ist denn das? Sicherlich eine... Oh, äh, Flasche? Oh, ich höre was, sie sagt was. Hä? Oh! Hey, ein Genie! Und ich habe ihn gefunden, nämlich. Du hast mich gefunden? Na ja, er ist nun mal, weißt du. Ah, das war ich, Genie-Mini, der euch gefunden hat, ihr Narren. Alle hundert Jahre komme ich aus der Flasche und erfülle drei Wünsche. Drei Wünsche? Aber zuerst müsst ihr mir die Zauberworte sagen. Auf, weier, Schlaubi. Ich kenne kein einziges Zauberwort. Du etwa? Na klar, äh, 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 Rasseltassel? Äh, Randy Dandy? Nein! Äh, Prissel-Disse? Nein, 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 und eure Zeit läuft ab. Bei Sonnenuntergang kehre ich wieder für hundert Jahre die Flasche zurück. Egal, ob ich nun Wünsche erfüllt habe oder nicht. Och Mensch, das ist vielleicht ein gemeiner Genie. Okay, falls er ein Genie ist, ich fange an zu glauben, dass er ein Schwindler ist. Ein Schwindler? Hilfe! Genie-Mini, lass uns runter! Runter? Aber warum denn? Nein, ich bin ein ehrlicher Genie. Falls euch also die Zauberworte nicht einfallen, dann bringt mich zu jemandem, der sie kennt. Na los! Oh, geht leise! Ich liebe den Vogelgesang! Jawohl, Mr. Genie. Schau, Azrael, mein neuer Schlumpfprojektor ist fertig und jetzt wollen wir ihn ausprobieren. Ah, er funktioniert großartig. Sieh doch, Azrael, schlümpfe! Und was ist das? Ein Flaschengeist. Ich bin ganz sicher, dass Papa Schlumpf Genie-Minis Zauberworte kennt. Ja, und dann wünschen wir uns drei Wünsche und er muss sie erfüllen. Wünsche und er muss sie erfüllen? Oh, Skorpion, Stapel, was ist das? Bildstörung! Zum Teufel, Azrael, ich muss diesen Genie-Mini haben. Dann zeige ich diesen unappetitlichen kleinen Schlümpfen, wer wirklich der Herrscher dieses Landes ist. Was war das? Das ist Genie-Mini. Wow! Ich hasse Genies. Naja, um genau zu sein, nicht alle Genies. Schnell, wo ist Papa Schlumpf? Er ist Kräuter sammeln gegangen. Er wird spät zurückkommen. Tut mir leid, ihr Schlümpfe. Keine Zauberworte, keine drei Wünsche. Keine drei Wünsche? Kein Grund aufzugeben, lieber Herr Genie. Hier ist ein Kuchen, gerade gebacken. Für mich selbst. Oh, wie reizend. Und um euch zu zeigen, was für ein guter Kumpel ich bin, werde ich ihn mit dir teilen. Ja, ein echter Spaßvogel sind Sie, Mr. Genie. Ich finde es, warte, nein. Immer mit der Ruhe, Blondie. Es ist genug für alle da. In Ordnung. Das reicht jetzt wohl, du blöder Genie. Nimm die Fäuste hoch und kämpfe wie ein Schlumpf. Hey, was ist das? Oh, was für ein gemeiner Trick. Nein, nein, nein. Zauberworte. Falsch. Ah, hier ist Großvaters Buch von den Genies. Ihr sind alle Zauberworte drin gesammelt. Hier, Genie Mini. Gehorcht auf die Zauberworte. Pumper, Nickel, Picke. Ha, ha. Nennt euren letzten Wunsch, Schlümpfe. Euer Genie Mini wird gleich einen neuen Meister bekommen. Ha, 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 ha. Ihr Schlümpfe scheint für wenig Sachen gut zu sein. Aber sicher brauchbar... ...zu mamisieren. Ha, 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 ha. Jetzt reicht's aber, du widerlicher alter Genie. Wünsche oder nicht wünsche, raus aus unserem Dorf. Ja, bevor wir dich raus prügeln. Nein, warte, Sie spaßen nur. Sie meinen's nicht wirklich. Niemand prügelt mich hier raus. Aber ja. Also, Schlümpfe, Attacke. Ja, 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 ja. Was ist hier denn los? Papa Schlumpf, es ist ein Genie. Genie Mini? Und er hat uns aus dem Dorf rausgejagt. Ein Genie? Ha, also mit Genies hatte ich noch nie zu tun. Hey, du da, Genie. Hör auf, hier rumzuschlupfen und benehm dich anständig. Oder wir wollen dich hier in unserem Dorf nie mehr sehen. Aber... Ach nein, Opa, kennst du die Zauberworte? Zauberworte? Wie wär's mit etwas Futter zum Nachdenken? Oh! Genie Mini, nimm das sofort weg! Na sicher? Na klar! So sieht's doch noch nett aus! Pumpernickel, Pickel, Genie Mini, hörst du mich? Pumpernickel, Pickel! Oh, ich kann es nicht glauben! Da sagt jemand die Zauberworte! Oh! Pumpernickel, Pickel! Na, Azrael, wir haben's geschafft! Anfänger Glück! Aber in zehn Minuten geht die Sonne unter und ich verschwinde wieder in der Flasche. Also versäumen wir keine Zeit, Genie Mini. Wir wünschen sofort, in Schlumpfhausen zu sein. Ach, nicht schon wieder in diesem langweiligen Ort. Oh, also gut. Siehst du irgendwas von Gargamel, Hefti? Noch nicht, Schlumpfine. Hallo! Zauberlaute, Zauberpulver, Zauberstel... Papa, Schlumpf, Gargamel ist im Dorf! Ach, du lieber Schlumpf, wo stehen diese Zauberworte? Autsch! Hört sofort auf damit! Das ist ganz ungezogen und widerlich! Genie Mini! Ja, Meister! Ich wünsche, dass du sie sofort zurückholst, diese verdammten Schlümpfe! Dein Wunsch ist ihr Befehl! Verdammt, so hatte ich das nicht gemeint! Nein, ich will sie in meiner Kiste haben! Jetzt habe ich euch! Papa Schlumpf, wir sind die einzigen zwei Schlümpfe, die entkommen sind! Genie Mini, halt sofort diese Schlümpfe auf! Ich nicht, du hattest deine drei Wünsche! Was, das waren sie schon? Genie Mini, ich befehle es dir, ich bin dein Meister! Mangos Fangos? Nein! Flubber Blubber? Nein! Gut gemacht, Azrael! Wir brauchen gar keinen blöden Genie Mini! Vanilla Gorilla? Nein! Lirum Larum Löffelstiel? Nein! Warte, hier ist es! Bumper, Nickel, Peckel! Hä? Die Zauberworte! Schnell, Genie Mini! Ich wünsche, dass du Azrael und Gargamel auf Schlumpfgröße reduzierst! Hm, nicht schlecht als erster Wunsch! Das ist ja entsetzlich! Schlumpfding! Papa Schlumpf! Die hauen ja ab! Keine Sorge, zwei Wünsche haben wir noch! Das werdet ihr nicht mehr schaffen! Nur noch 30 Sekunden bis Sonnenuntergang! Genie Mini, ich befehle dir, alle Tricks ungeschehen zu machen, die du heute gemacht hast! Oh, was hatte ich denn getan? Genie! Ja, Meister! Das werdet ihr Schlümpfe mir büßen. Wartet nur. Also es war sehr lustig, Schlümpfe, aber die Zeit ist um. Halt, warte. Es sind noch fünf Sekunden, bis die Sonne verschwindet und wir wollen unseren letzten Wunsch. Also in Ordnung, in Ordnung. Gini-Mini, ich wünsche, dass du von nun an in deiner Flasche bleibst, bis du aufgehört hast, böse zu sein. Nein, das ist nicht fair. Ich bin so gern böse. Sieh mal, Muffi, da ist der Abendstern. Es heißt immer, wenn man den Abendstern sieht, kann man sich was wünschen. Ich hasse Wünsche. Oh nein, Muffi! Hey Traumi, hast du Lust, Schlumpfball zu spielen? Nein, danke. Weißt du, Hefti, warum Traumi nie mehr mit uns spielen will? Hey Traumi, probierst du mit mir meine neue Schlumpfbärntilmaschine aus? Oh nein, danke. Ach, ich sehne mich nach Aufregung für diesen Abenteuern in fremden Dörfern. Hier passiert nie irgendetwas. Vielleicht sollte ich mal mit Papa Schlumpf darüber reden. Du wirst was machen, Traumi Schlumpf? Ich werde eine Reise um die Welt machen, Papa Schlumpf. Aber, aber das ist doch verrückt. Denk doch nur mal an die Gefahren, denen du dich ausschlumpfst. Ja, ich weiß, Papa Schlumpf, aber ich muss meinen Horizont erschlumpfen. Dieser Traum ist wirklich riesig. Riesiger als ich. Ich gehe morgen los. Vielleicht können die anderen Schlümpfe ihn überzeugen, hier zu bleiben. Ich rede lieber mal mit ihnen. Ich hoffe, das klappt. Die ist für dich, Traumi. Und morgen schlumpfe ich dir noch eine. Und übermorgen noch eine. Und... Vielen Dank, Tordi, aber. Ich habe keinen Hunger. Ich glaube, das bedarf einer extra Überraschung. Guck mal, Schlaumi, hier ist ein Geschenk für dich. Für mich? Was ist denn da drin? War das nicht lustig, Traumi? Ich glaube, jetzt wirst du bleiben. Richtig? Falsch. Oh, Wiedersehen, Traumi. Komm bald wieder. Sei vorsichtig, Traumi, und denk daran, was Papa Schlumpf über all die Gefahren da draußen gesagt hat. Hier, Traumi. Nimm diese Zauberflöte. Solltest du dich jemals in Gefahr befinden. Schlumpf sie einfach und du wirst auf der Stelle ins Dorf zurückkehren. Danke, Papa Schlumpf. Und viel Glück, mein kleiner Schlumpf. Auf Wiedersehen, Traumi. Ich hasse Abschied nehmen. Wiedersehen, Schlumpfe. Wiedersehen. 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 Ich beschlumpf die höchsten Berge. Durchkreuz die wildsten Meere. Wandere in ferne Länder, die noch nie einen Schlupf gesehen. La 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 la. Jetzt wandert Wacht, aber müde. Oh, ich werde jetzt ein kleines Schläfchen machen. Was ist das? Ist da jemand? Du brauchst für nichts Angst zu haben, Traumi. Schlaf einfach weiter. Vielleicht sollte ich die zauberfüllte Blasen, die mir Papa Schlumpf gegeben hat und... Nein, ich halte durch. Schließlich will ich ja die Welt sehen. Ich muss mich ganz schnell irgendwo unterstellen. Naja, wenigstens ist es hier trocken. Und um die Welt zu schlumpfen, bringe ich ja gar nicht so viel Spaß, wie ich dachte. Ich liebe diese trostlosen, verregneten Tage geradezu. Du nicht auch, Azrael? Oh, sieh mal, Azrael, was haben wir denn hier? Mein ganzes Essen ist alle und ich hab Hunger. Halt durch, Magen! Essen ist auf dem Weg! Hey, kein Grund, sich gleich so aufzuregen über ein kleines Altes. Ich meine, du hast doch nichts dagegen, es wird mir zu teilen, oder? Abenteuer zu erleben, schlumpft einem ganz schön auf die Nerven. Junge, Junge, der schlumpft viel besser als wandern. Als eine faule Nachmittag schlumpfe ich den Fluss herunter. Ich würde lieber leckere Schlümpfe verspeisen, anstatt auf diese albernen Fische zu warten. Du nicht auch, Azrael? Den Fluss herunter zu segeln, la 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 la. Den Fluss herunter zu segeln, la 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 la. Azrael, ein Schlumpf! Das muss mein Glückstag sein. Ja, so hab ich mir das schon eher vorgestellt. Rekal-Kabel! Ein Schlumpf aus Fleisch und Blut! Er ist zwar ein bisschen sehr klein, aber ich werde ihn nicht wieder wegschmeißen. Lass mich los, du scheußlicher Zauberer! Hilfe! Hilfe, Schlümpfe, hilf! Wenn du mir was zu leide tust, Gargamel, wird dir Papa Schlumpf die Ohren abschlumpfen. Ja, hast du das gehört, Azrael? Die Reise um die Welt verschlumpft nicht ganz so, wie ich es geplant hatte. Ach, übrigens, du einfältiger Schlumpf. Gehört dir vielleicht dieses lächerliche Kinkerlitzchen? Ja. Nein, ich meine, du darfst nicht damit pfeifen. Was? Willst du mir das etwa verbieten? Oh, ich glaube, ich habe gerade alles verpasst. Na nun, das ist ja das Schlumpftorfen. Ja, das ist ja das Schlumpftorfen. Er ist es tatsächlich. Ach, herrje, ich muss mir schnell etwas ausschlumpfen. Warte, für euch diesmal kriege ich euch alle. Gänse, Blümchenbretter, Schlumpftau. Ich hoffe, es funktioniert, sonst ist es das Ende der Schlümpfe. Jetzt muss ich Gargamel finden. Ah, da ist er ja. Gargamel! Aha, Papa Schlumpf. Oh nein, Papa Schlumpf. Ich hasse Gargamel. Du wirst dich wunderbar machen als Garnitur auf meinem Schlumpfpudding. Was, was? Oh, wie wird mir denn... Oh, vielen, vielen Dank, Hefti. Ach, das ist mein Haus, das du da zermatscht hast, Gargamel. Hm, das macht mich so wütend. Ich würde am liebsten schreien. Oh, mein allerliebstes Schlumpfhienchen. Das tut mir schrecklich leid. Bitte, bitte verzeih mir. Meine süßen kleinen Schlümpfe, ich liebe euch alle. Nie wieder tue ich euch etwas zu leide. Niemals wieder, das verspreche ich. Papa Schlumpf, was ist denn mit Gargamel los? Ich habe ihm einen Trank geschlumpft, der die Menschen gut und freundlich macht. Aber ich weiß noch nicht, wie er unser Dorf gefunden hat. Papa Schlumpf! Hier, Papa Schlumpf. Die habe ich bei meinem Haus gefunden. Traumis Flöte. Ah, jetzt weiß ich, wie er hierher gekommen ist. Gargamel! Wo ist der Schlumpf, dem du diese Flöte weggenommen hast? Er ist bei mir zu Hause. Ach, du liebe Güte. Ich habe ihn mit der Katze allein gelassen. Astrid! Das ist eine Katastrophe. Er wird Traumir auffressen. Schlumpfen wir uns auf den Weg. Vielleicht kommen wir noch rechtzeitig. Wartet auf mich. Vielleicht kann ich euch helfen. Wenn ich mich nur von diesem Stricken beschlumpfen könnte, bevor dieser grässliche... Ach, Astrid! Ja, woher? Er wird mich lebendig aufschlumpfen. Schneller, schneller! Ich hasse Jogging. Haha, hier drin kannst du mich nicht kriegen, du große, heftige Katze. Eilt euch schneller! Ich hasse Paddeln. Nein, nein, ich habe mir Spaß gemacht, Astrid. Du bist gar nicht hässlich. Große Schlumpfen, ihr Wort. Würdest du mir glauben, wenn ich dir sage, dass ich nur einen erbärmlichen Bissen abgebe? Aus, Astrid! Sag mal, schämst du dich denn überhaupt nicht, diesen armen, lieben, kleinen Schlumpf zu jagen? Also los, weg mit dir. Ich mag nur nette und freundliche Kätzchen. Wie, wie wird mir denn jetzt schon wieder? Mein Trank verliert seine Wirkung. Wir sollten lieber hier verschlumpfen. Zu spät, ihr elenden Schlümpfe! Das war euer endgültig letzter Trick. Jetzt gibt es keinen drin mehr. Einer und noch einer und noch einer. Ich hab sie, ich hab sie alle! Und jetzt, Azrael, gibt es ein Festessen. Ein Schlumpf-Festessen. Hi, Schlumpf. Wie sollen wir uns bloß hier rausschlumpfen? Oh je. Och, Papa Schlumpf, dir wird schon was einfallen. Ich hasse Schränke. Dass wir in diesem Schlamassel sitzen, ist ganz allein meine Schuld, Papa Schlumpf. Lass nur, Traumi, wir kommen hier schon wieder raus. Wenn wir doch nur die Zauberflöte hätten, die könnte uns retten. Hier ist sie, Traumi. Na großartig. Passt euch alle an den Händen. Ah, das Wasser kocht schon. Und jetzt kommen wir zu den Hauptzutaten. Was? Sie sind weg? Ich kann es nicht ertragen. Ich kann es nicht. Ich kann es nicht. Ah, ah, ah. Nun, Traumi, du bist auf deiner Reise nicht allzu weit gekommen. Willst du vielleicht bald wieder wegschlumpfen? Oh nein, Papa Schlumpf. Ich hab wirklich genug Aufregung gehabt. Ja, das ist nur toll. Wenigstens für jetzt.